weißt ja, warum man weiß, dass das KI ist, weil der kooperiert. Ja, und weil du mich nicht einfach hinter Gittern steckst. Ich mache jetzt die Kamera aus und knall den Typen ab. Haha. Was? Nein, stopp! Das ist nicht lustig, Leute. Stimmt mal. Guck mal. Vincent kriegt kein Hoch, wenn er an Mädchen denkt. Bruder, kann mich einer retten, bitte? Bro, ich kommentiere so viele TikToks, aber ich werde überall geshadowbanned. Ich werde geshadowbanned. Egal, jedes meiner Kommentare ist shadowbanned. Alle seine Freunde spielen GTA. Er denkt nur an ihn. Lassen mal. Digga, nach dem TikTok habe ich mich das gefragt, war das erste Mal, als ich Wichtige gesehen habe? Weil irgendwann habe ich mir überlegt, wann habe ich Wichtige das erste Mal gesehen? Ja? Zugo sieht Wichtiger zum ersten Mal. Digga, das ist breiter als mein Alter, Bein, einfach bald Gamescom wieder, ne? Digga, wie hat da was aussah wie ein Mal, du kannst ja nicht stehen lutschen, das ist schon crazy. Lecker Schmecker, Doppeldecker für Entdecker. Ich zeig's den weißen kleinen Mädchen, wo es lang geht. Kleines schönes Skiat, wie es wackelt. Oh. Ich mag es mehr, wenn sie renn schneller. Aber die Frage ist halt, der passt ja gar nicht rein. Der ist zu groß für dich. Noch lauter, noch lauter. Okay. Jetzt schön reinnehmen. Schön gack machen. What the flip? Was ist das für ein Game? Was ist das? Oh, komm jetzt. Was spielen die da? Ein Voice Game. Oh, hier. Das ist der Clip. Ich glaub es nicht! Ich glaub es nicht! Digga! Nein! Bro, ich seh dich zum ersten Mal in Real Life. Warum ist Das ist so das... Das war das erste Mal, Digga. Bruder, wie er da aussah. Digga, wie siehst du aus? Wie ein Kiffer! Digga, Real Talk, wie sieht der da aus? Bro, der ist mittlerweile richtig schicke Wickel geworden mit Klamotten und so auch, ne? Bruder, geisteskrank. Was ist das? Hab ich gleich. Boah, ihr checkt nicht. Guck mal, das Ding ist, vorne sind halt die Hardcore-Leute so. Vorne sind diese Hardcore-Leute, die halt auch Cosplay und so und bla, ne? Das ist klar, Bro. Guck mal, ihr seid Hater. Ihr seid Hater, Bro. Ihr seid Hater. Walla. Wenn Ado irgendwann auf Englisch singt, auf einmal, ihr kommt alle. Ich sag, in einem Jahr feierst du Ado nicht mehr. Boah, weiß ich nicht. Bruder, ich höre seit 3 Monaten nur Ado privat. Nur. Bro, der einzige Moment, wo ich andere Musik höre, ist im Stream. Bruder, ich schwöre dir, ich höre zum Einschlafen Ado, ich höre beim Autofahren Ado und ich höre beim Gym Ado. Ich höre nichts anderes. Doch, heute habe ich was anderes gehört. Heute hab ich mal meinen Horizont erweitert. Ich zeig's euch. Ich sag auch tough, aber ihr werdet auch wieder haten, sage ich. Heute habe ich das hier gehört. K-Pop Demon Hunters. Goated. Real Talk Goated Film. Ich bin ein stolzer Hater. Ich sag, wenn Ado Mainstream wird, auf einmal ihr seid alle, oh mein Gott, Ado. Alter. Yo Leute, da vorne ist der Kontrolleur und vertraut mir, ich habe so einen krassen Prank vorbereitet. Warte kurz ab. Pepo, hi, hallo Hugo, hallo Chat. Schönen guten Tag, die Fahrscheine aber bitte. Ja, gebe ich gleich. Ich habe nur eine Frage. Was halten sich auf Gläser? Was denn? Hier, guck. Laser. Laser! Das ist der durchschnittliche Ado-Enjoyer. Also diskriminiert ihr jetzt andere Leute, weil sie Spaß an in einem Konzert haben. Wow. Das finde ich krass von euch. Finde ich krass. Aber was ist besser? Das oder mit seinem fetten Arsch jeden Tag aufs Neue um 16 Uhr hier einschalten und einfach nur irgendwelche Emojis in den Chat reinspammen. Das ist besser. Ein gesunder Ausgleich. Es sieht einfach die ganze Zeit gleich aus. Das ist geil. Den holst du ein, stimmt's? Nee, ich hab aufgegeben. Ich müsste die ganze Tag zocken. Ich sag, ich könnte ihn einholen, weil ich würde halt komplett reinpayen. Aber ich muss halt dann wirklich all in gehen. Ich um 3 Uhr nachts, weil mein Schlafrhythmus gefickt ist. Walla, das war ich. Nein, das ist voll schade immer, weil ich gehe immer, wenn ich mit Stream fertig bin, gehe ich so nach Hause. Oder dann sind alle am Schlafen. Dann gehe ich runter, esse irgendwas, setze mich alleine an diesen Tisch, Digga, und dann ist so alles ruhig, Digga. Alles ist so ruhig und ich esse einfach nur. Du gehst für den Clip im 3. Weltkrieg, springst vom Heli runter und headshot es ein, um keinen Fallschaden zu kassieren.
When you're in love with no shit, but then it's time to meet her parents. Bruder, warum hab ich gerade gelesen wie so ein 5-Jähriger? Digga, das ist von Hilf mir. Das ist von Hilf mir, oder? Wie Green Goblin's first and last day as babysitter. Bruder, er kann das aber geisteskrank gut, Bro. Holy fuck. Ich hasse 2025, Bruder, ich auch. Ich hasse 2025, ich hasse 2024, ich hasse 2023 hasse ich nicht. Kann aber sein, dass ich alles wieder vergessen habe, was da passiert ist und so. Ab wann ist es... Okay, dass ab 2020 alles den Berg runtergegangen ist, das wissen wir alle. Also braucht ihr nicht schreiben. Und was denkt ihr in den 2020s? Ab welchem Jahr ist es wieder runtergegangen, beziehungsweise wieder hochgegangen? Wir hatten mal, das ist schon ewig her, deswegen glaube ich, kann ich es erzählen. Trolli hatte so gesponsert den Skitrip mit Kevin. Haben wir immer Trolli gegessen. Und dann dachte sich Hugo, das ist ihm aber auch schnell eingefallen danach, es wäre eine gute zu fragen, aber warte mal, kriegt man von denen nicht Krebs? Wir haben den ganzen Trip bezahlt, wir haben die ganze Zeit Trolli gegessen. Das ist so typisch Hugo. Das ist so typisch Hugo. Warum schreibt Elmo hier rassistische und antisemitische... Was hat Elmo gemacht? Sachen? Das dürften sich einige am Sonntag gefragt haben, als sie die Posts des Sesamstraßenstars auf X gesehen haben. Statt freundlicher und aufmunternder Sprüche wurden über das Konto mit mehr als 650.000 Followern laut Medienberichten Hassparolen und antisemitische Drohungen verbreitet. Was war da los? Elmos Account wurde gehackt. Wer dahinter steckt, ist noch unklar. Nachdem der Hacker Ja, hätte ich jetzt auch gesagt an Elmos Stelle. Angriff auffiel, konnten die Posts aber schnell wieder gelöscht werden. Inzwischen haben die Macher der Sesamstraße den Account wieder unter ihrer Kontrolle. Die Screenshots von... Oder warum aber hat Elmo einen Twitter-Account, Digga? Bro, was hab ich verpasst? Jobani Wrot, Bliat. Ich musste mich zu lange anstellen, um zu rutschen. Jetzt habe ich mich dick eingeschissen, Amina Koyum. Dad, were you on Team Shadow or Team Ghost? Digga, ich dachte, es ging um Sonic, Alter. Aber dann dachte ich mir, wer ist Ghost? Der Weiße? Ja, in welchem Team ich war, Bruder. Keine Ahnung, ich war wirklich im schwarzen Team. Ist es schwarz Shadow oder? Ja, ne? Komm her, warte mal. Und dann. Die besten 100 Sekunden, die der NRW jeweils produziert hat. Und dann rüber. Du hast uns hier wieder was eingebrüllt. 2. NRW. 3. NDR, sorry. Bei 3 springe ich. Ja. Sorry. 1, 2, 3. Ich spring nicht. Heinz, ich werf die Bude rüber, ich bleib lieber hier. Nee, Horst, das will ich ja sehen. Doch, Horst. Dann komm erst mal zurück. Zweiter Versuch. Bei 3. Dritter Auftrieb war nicht mehr gut. Boah, ich würde das easy hinbekommen, sage ich. 2. Ich hoffe, sie schalten wieder ein. Das heißt, Bude raus, der Sport beginnt. Digga, wie scheiße, aber das bricht einfach. Ich sag auch nicht wahr. Nein, ich will, dass noch einer springt. Och, Mann. Wo sind die nochmal gesprungen? Nordfriesland Prime, Bruder. Nordfriesland noch nie gehört. Oh, Digga, by the way, ich habe ja heute Max und so gesehen. Bruder, die finden Luxemburg so scheiße, das ist crazy. Die haben alle gesagt, dass Luxemburg so hässlich aussieht. Aber ich sag ehrlich, die wurden gefickt, Bro. Die sind in echt. Echt ist so das Kaff hier in Luxemburg. Bruder, und dann hatten wir Interview für Radio. Und da meint der Max so, ja, Luxemburg voll schön, Luxemburg voll schön. Mann, Bro, die sind nur halt im Loch halt.